Und die Lage war fatal. Zefix. Mer müsst grad wissen, wo do drüben en Speicherpunkt is. Der wart gleich uff der sichern Seite. Bumm, bissje Kette geben. Kimmt er do rin? Wenn er kimmt, dann kimmt er do durch. Dieser Sack. Ah, 28, do war nix drin. Die weiß ich schon mal. Die Kartenaktualisierung. Hol das Stöckchen. Oh 29, geht do nit. Wobei, so gemittlich is do aa nit. Aber da gibt es eine Neuverkabelung. Die nutz ich gleich mal. Alarmsystem. Die Luftreinigung. Schalt des ei. Lenken des ab. Ich schleich mich. Ja, im Schrank bin ich daheim. Geht das? Wenn wer kimmt. Vor der Tür, mein ich, steht er schon. Weil der möcht genau do rein, oder wie? Komisch. Dieser Plagegeist, der steht genau vor der Tür. So, schert euch hinweg. Oh Gott, bumm, ich bin tot. Der riecht meinen Angstschweiß. Alter, wo seid ihr? So, mein Krempel hab ich. Moment. Jetzt müsste mer grad zurückkommen zu Dr. Kuhlman. Oh Gott, net do vorne. Do zu meiner Linken, ha? Wenn ich do aussaus. Aber Sprinten is net drin. Weil des hört er und dann bringt er mich um. Oh, wart einmal. Der steht da vor der Tür. Schlechter Zeitpunkt, aus dem Versteck zu kriechen. Und er randalierte durch den Lüftungsschacht. Die Notfallüberbrückung. Da gibt noch Goodies, gell? Und er lauert. Komm ich aus diesem depperten Zimmer nicht raus? Alien, pfui, aus. Also bei uns sollt ich scheitern, muss ich den ganzen Scheiß von vorn machen. Weil gespeichert haben wir nix. Jetzt gibt es so viel Zimmer, aber ich krieg genau da drinnen umeinander. Ich hab gemeint, dass er mich gesehen hätt. Und der Tod wollte warten. Im Grunde muss ich grad links um, gell? Ich geh da um. Ich mein, ich komm ganz gut, wenn ich da rumsuch. So, Schächte haben wir keine. Sensormodul. Und da brauch ich meinen Generator. Oh Gott. Und es war Eile geboten. Bumm, der Plan ist bis zum Speicherpunkt. Speicherpunkt, ich komme. Der Peter Frank kommt. Da war hurtig. Bevor er mich noch killt. Oida. Oh, die Kiste war knapp. Aber ich schleich mich jetzt komplett. Mein voller Ernst. Ich tu wieder auf, schon, oder? Coleman, du blöde Sau. Mach die Tür auf. Sonst hau ich ihn zusammen. Verdammt, Coleman! Sie wussten, dass dieses Ding hier ist! Das ist unfair. Ich war mir nicht sicher, ob es dort ist. Und jetzt den Zugangscode. 1702. Zufrieden? Jetzt lassen Sie uns zur Arzneiausgabe gehen. Natürlich, natürlich. Versprochen ist versprochen. Bitte entschuldigen Sie mein Verhalten. Ich gehe in den anderen Raum und gebe den Code ein, um den Lift zu aktivieren. Dann können wir die Schlüsselkarte nutzen, um nach unten zu fahren. Pass auf. Ihr macht das. Ich mach die Speichernummer. Und die Lage war sicher. Endlich. Und Kuhlmann, so, wird das noch was? Ich sammle meine Sachen und dann können wir los. Er hat Waffen. Krieg ich welche? Oh, Kuhlmann, ich glaub, du hast ein Problem. Oh Gott. Und das war's mit Kuhlmann. So cool war er nimmer. Da hab ich gesehen, nochmal, kommt du raus. Durch die Scheibe? Ich glaub, das selber nicht, oder? Aber aus dem Schacht, oh Gott, ich Depp. Freunde, mir hat's schon wieder. Dieser Schlingel. Also, verarschen lässt er sich nicht. So, pass auf, nochmal die Kuhlmann-Nummer. So, ich sammle meine Sachen und dann können wir los. So, er sammelt sein Krempel. Aber das Gute ist, so weit kommt er nicht. Der blöde Hermi. Komm, da geh ich gleich. Oh Gott. Erdbeerverstecker. Der Aufzug, der befindet sich da hinten. Oh, Scheiße. Komm ich da durch? Der primäre Pflegebereich. So, ja, der Lümmel ist natürlich auch da hinten. Na, wir müssen gradaus. Gradaus auf leisen Sohlen. Bitte, der Aufzug, passt schon. Und sie lief. Bumm, obi do. So, hat mal eine gute Stunde auf dieser Station verplempert. Finden Sie ein Medikit. So, dann müssen wir speichern, gell? Bist du auch da unten? Wahrscheinlich, oder? Natürlich. Warum frag ich überhaupt? Was war das? Da stapeln sie die Leichen. Die ist zu. Ein Elektroschocker, do schau her. Bumm, brauch ich aa. Ein elektrischer Viehtreiber. Und wie oft geht der? Weiß ma des? Braucht der Munition? Weiß ma net, oder? Oder braucht er Batterien? So, dafür brauch ich gar nix. Weil die Tür zu is. Moment, fernhalten. An diesem kreidligen Schacht. Übergangspatienten müssen ihre Crewnummer und Andockzulassung angeben. Ja, die Damen, die Herren. Xenomorph, kommst du? Grad ein schlechter Zeitpunkt. Batterien, brauch ich keine Batterien? Entweder vor mir oder über mir. So, was geht denn da drin? Die Marshall-Untersuchung. Umweltkontrolle, auf die kannst scheißen. Zum Freigeben? Nein. Das Kühlsystem aktivieren. Mach mal. Und? Aktiviert oder was? Das is gesperrt. Oh Gott, mit der Behauptung, du brauchst eine Patrone oder was? Der is aktiviert. Der is aktiviert. Aha. Dann geht das auf. Das heißt, ich brauch wahrscheinlich da rum eine zweite Patrone, oder? Dann komm ich da rein. So, mein außerirdischer Freund. Im Moment noch nicht da. Aber ich tät sagen, speicher nochmal. Weil mir dann noch is. Und ich hatte Bock zum Speichern. Pass auf, Buam. Die Kühlkammer 1 abgesperrt. Dafür gehen wir durch die zweite. Da fehlt immer noch der Strom. Die Patrone da? Nein, zählt nicht. Geht der da rein, ha, wo's gut is? Vorbei. Hat sich schon erledigt. Der Tote hat nix. Ja, ihr geilen Toten. Habt ihr keine Goodies für mich? Da hängen sie rum, gell, und haben nix. San Cristobal Krankenstation empfiehlt Seegson Krankenversicherung. Versorgung der Heimat. Die zweite Kühlkammer. Läuft genauso. Jetzt hoff ich doch, do kimmt nix. Dann lauf ich nimmer. Do kann ich mich gleich dazulegen. Zu die Toten. Ja, der Besong, er is gelandet, oder? Oh, Scheiße. Geht do drüben. So, do werden wir gleich haben, oder? Bei der Verkabelung. Samuels, da ist eine Dr. Lingard, leitende medizinische Offizierin. In ihrem Büro sollten Sie herausfinden können, wo hier alles gelagert wird. Viel Glück, Ripley. Beeilen Sie sich. Wer sagt das? Der Kuhlmann war's nimmer. Leiter Samuels. Der depperte Blechhiwi. So, wir müssen jetzt die Krankenstation erkunden. Das freut mich. Mit Speichern oder kommt in den Schacht? In den Schacht, Baby. Da tun wir eine Runde klettern gehen. Für zwischendurch. Damit du wieder warm wirst. Da, der Kühlkammer. Speicherpunkt? Nein. Jetzt hätt ich ganz gern einen. Alter, was flimmert da? Kein Signal, typisch. Mehr links von mir. Aber ich hätt ja ganz gern einen Speicherpunkt. Wenn ich ehrlich bin. Da läuft auch nix. Chin Molo. Oh, Baby. Es rumpelt schon wieder. Und da drin war ein Schacht, gell? Oh Gott. Ich glaub, ich geh lieber. Was haben die da? Medikit? Nein. Hat schon jemand geplündert. Bei die Duschen, ja, die brauch ich jetzt ganz bestimmt. Und eine Dusche war nicht vonnöten. Die Personalkombüse. Da vorne irgendwo. Ja gut, ich dreh mal Runden. Sehen wir schon, wenn er kommt. Ein Speicherpunkt, ich seh ihn. Man müsst grad da drankommen. Geile Pornos. Ah, die kenn ich schon. Bumm. Unten nenni. Dän mer jetzt basteln. Weil wir könnten Geräusch mache geht aa noch. Mach den. Pass auf, Rauchgranaten mach ich aa noch. Für die Blendgranate. Haben wir das Zeug auch beieinander. Moment mal, noch eine. Nicht das. Dann nehmen wir diesen Krempel wieder mit und hätten wieder Platz, gell? Besuchern ist das Rauchen untersagt. Oh. Also, bumm, da war der Schacht, gell? Meistens ein schlechtes Omen. Möcht ich da runnerkommen? Kein guter Plan. So, dafür brauch ich die Schlüsselkarten. Scheiße. Zu meiner Linken. Zu der Linken wird etwas stinken. Wobei, da stinkt nimmer. Da riecht's gut. Da Speicherpunkt. Freunde, die halbe Miete haben wir.